Día de los Muertos in Mexiko. Der Tag der Toten. Es wird natürlich ausführlich gefeiert, obwohl das Land zugrunde geht. Es war immer Teil unserer Kultur, das Elend auszulachen. Und besonders das Hauptprinzip der Totenfeier, den Tod auszulachen. Verneint. Und das mit Recht. Denn alles, was entsteht, ist fair, dass es zugrunde geht. Drum besser wäre es, dass nichts entstünde. So ist denn alles, was man Sünde, Zerstörung, kurz das Böse nennt, dein eigentliches Element. Du bist ein Teil des Teils. Der anfangs alles war. Du bist ein Teil der Finsternis. Das Licht gebar. So viel hast du schon unternommen. Du wusstest nicht, hier beizukommen. Mit Wellen, Schütten, Stürmen, Brand. Geruhig bleibt am Ende Meer und Land. Und dem verdammten Zeug, der Tier- und Menschenbrut, dem ist nun gar nichts anzuhaben. Wie viele hast du schon begraben? Und immer zirkuliert da neues, frisches Blut! So geht es fort. Man möchte rasend werden. Der Luft! Den Wasser wieder erden, entwinden tausend Keime sich im trockenen, feuchten, warmen, kalten. Hätte ich mir nicht die Flamme vorbehalten, ich hätte nichts Aparts für mich. Was sucht denn ein Mariachi hier im Schattenland? Hier gibt's keine Zukunft für dich. Und es ist nicht deine Aufgabe, den Schaden hier wieder gut zu machen. Erinnere dich daran, wer du bist.